Tja, jetzt habe ich wirklich gelacht. Leute, ich muss euch das zeigen. Kurz vorab eine Geschichte, und zwar, ich war mal in Slowenien, da waren wir fliegen, das war schön. Und einer der Flieger war auch ein Zöllner tagsüber. Und dann sagte der zum Schluss, also gut, dann freut mich sehr, schlafen Sie Deutsch. Oh, Entschuldigung, was habe ich gesagt? Ich sagte den ganzen Tag, sprechen Sie Deutsch. So wie man nicht Deutsch schlafen kann, so kann man auch nicht das Klima leugnen. Aber das nur als Spaß am Rande. Erdmännchen hat mir heute geschrieben, okay, passt schon, ich dachte, Sie wären ein Klimaskeptiker mit Sachverstand. Nach ein paar Kommentaren von Ihnen, auf die ich in anderen Videos gestoßen bin, wäre wohl Klimaleugner passender und so weiter und so fort. Ist alles nicht schlimm. Ich habe dann Erdmännchen geantwortet, danke, denn Sie bezeichnen mich als Klimaleugner und ich kann es Ihnen nicht übel nehmen, weil Schopenhauer sinngemäß sagte, dass es auch solche Käuze geben müsse. Wobei ein Rechter mir in der heutigen Zeit mehr zur Ehre gereichte. Dabei fällt mir noch eine Frage ein, um das Maß der Ehre einschätzen zu können. Sind Sie bedeutend in Ihrer Szene oder nur ein Gläubiger? Ja, mehr kann man dazu nicht sagen. Leute, ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Ich musste das mal loswerden, weil es einfach zu lustig war. Na denn, also schlaft Deutsch. Habt ein deutsches Wochenende. Oder, ach, was weiß ich. Macht's gut, tschüss.